Die Wilsau ist jetzt total verändert, tragt eine antiradioaktive Brille vor den Augen und haltet sich ein Giftfilter-Schnalztürchel vor den Mund. Ihre 77 Betonstampfer sind mit Efeu überwachsen. Der Schneider hat die Wildsau tatsächlich niedergesungen. Ein voller Erfolg. Die Welt duftet jetzt nach Rosen. Der Rhein ist wieder rein und die Donau so blau. Da fährt ein Schrei durch den Frieden. Das Einhorn, ruft die Königin entsetzt und versteckt sich unter ihrem Doppeltin. Der Finanzminister hält seine Lochhand zitternd über die Staatskasse und der König braucht eine frische Windel. Das Einhorn stammt von einer pathologischen Hirschkuh und einem faschistischen Gaul ab. Auf seiner Stirn trägt es ein Horn, das ist so groß, dass kein Platz für die Augen überbleibt. Diese Superbeule ist im Laufe der Zeit durch ständiges mit dem Kopf gegen die Wand rennen entstanden. Überbein tut selten gut. Das Einhorn lebt von Schlagzeilen und die Schlagzeilen von ihm. Ja, ein Huf wäscht das andere. Um immer welche zur Verfügung zu haben, muss das Einhorn natürlich ständig etwas unternehmen. Hier ein Attentat, da eine Entführung und so weiter. Der König hebt sein schwammerlgekröntes Haupt und lallt. Der Schneider muss her. Aber schau, schau, der Schneider will es diesmal nicht umsonst machen. Die Ehre habe ich schon. Jetzt hätte ich gern was Handfestes, meint er. Auf keinen Fall können wir Budgetmittel frei machen. Finanzchinesisch sollst du nicht verstehen, sondern bezahlen, sagt der Finanzminister. Schwarze Löcher in den Säcken sind zum Kinderschrecken da. Die Löcher im Budget sind aber weiß wie Schnee. Löcher ohne was herum, aber frag mich nicht warum. Wenn ein bisschen Schmäh ist bei jedem Budget, rennt die Steuer, rennt der Preis. Immer rundherum im Kreis, die Gehälter hinterher. Ja, da rennt der Preis noch mehr. Die Bilanzen kannst du hören, sind verzwickelt und krumm. Ich kann dir das nicht erklären, dafür bist du zu dumm. Weil wenn ich ins Kunst für unten da die Dollar leider runterschieben, die Devisen, diese miese Inflation. Und das Defizit schlagen Schlucksche Weiner rein und ich nur sich ein Auto, zahlen sie Steuer, doch vergrößert dieser Schritt nur unser Defizit. Davon wird die Währung weicher und dabei wird keiner reicher. Da verliert man die Geduld und der Meier ist schuld. Denn beim Import und beim X ist 2 mal 2 gleich 6. Deine Ausfuhr keiner ein, da ist 2 mal 2 gleich 9. Die Bilanzen kannst du hören, sind verzwickelt und krumm. Ich kann dir das nicht erklären, dafür bist du zu dumm. Geschickt am Stricke tanzen zwischen arbeitslosen Raten und der Inflation. Oh, was ist die große Pleite, manche Tritte aus der Seite und im Rücken dieses Zwicken von der Opposition. Ja, man braucht für diesen Tanz Gefühl für die Balanz, einen schwindelfreien Mut, dickes Fell und kaltes Blut. Die Bilanzen kannst du hören, sind verzwickelt und krumm. Ich kann dir das nicht erklären, dafür bist du zu dumm. Links, Pusten, Boden,
die Dollarlader davon, da schieben die Devisen diese miese Inflation. Bundesdefizit, Schlangen, Schlutscherei rein. Wie der Schneider das alles hört, kommen ihm zwar fast die Tränen, aber er bleibt hart. Da hebt der König wiederum seinen angefaulten Kopf auf, zeigt auf die goldene Lade und brummt: Halbe Tochter! Ah, schreit der Finanzminister, genial! Majestät bietet für die Einhornjagd eine halbe Königstochter. Na, also der Schneider ist ein bisschen perplex. Man will doch keine Katz im Sack kaufen, noch dazu eine halberte. Wann ich nicht sehe, habe ich keine Inspiration, meint er. Da geht die Lade auf und es hupfen zwei Haxen heraus mit Knackwadeln und Zitterpopo, eine halbe Braut. Ja, Liebe macht Wind. Er fädelt einen festen Knopflochzwirn in die Nadel, dreht eine Pirouette und stürmt hinaus in den Wald. Da draußen singen die schönen roten Vogeln und die roten Schwammerln tanzen dazu. Da kracht es im Unterholz. Das Einhorn bricht hervor wie ein tollwütiger Ziegenbock.
stehende Birke und bleibt mit dem Horn stecken. Da reißt der Schneider die Nadel mit dem Knopflochzwirn heraus und näht dem Vieh blitzschnell Augen an. Und da fliegt der Verstand durch die Augen in das Einhornhirn hinein. Und da rinnen auch schon die Tränen aus den Augen hinaus. Ja, denken macht sanft. Der Schneider kommt zum Hof und will seine halbe Braut einkassieren. Zieht der König feierlich einen goldenen Schlüssel aus seiner Windel und sperrt die Lade auf. Der Schneider springt begeistert hinein. Die Lade ist leer, vollkommen leer. Wo ist meine bessere untere Hälfte? Ruft der Schneider verzweifelt. Der Finanzminister meint kühl. Wir haben ein großes Außenhandelsdefizit. Wir mussten die Königstochter verpfänden. Sie ist nicht mehr im Ladel, sie ist jetzt im Pfandel, im Besitz der beiden Riesen. Was für Riesen, seufzt der Schneider. Selbstbewusstsein um die Taille, sein Narbenpolstern ums Handgelenk und macht sich auf in den Kampf. Die beiden Riesen sitzen auf einer Schaukel. Sie haben überdimensionale Wasserstoffköpfe
und sind überhaupt gespickt mit Kriegsgerät aller Art. Radaraugen, gepanzerte Kopfläuse, plombiertes Raketengebiss, Stacheldrahtkoteletten, fliegende Nasen mit Atomschnupfen, lauter schwere Gewichter. In der Mitte ihrer Schaukel haben sie einen Zeiger. Der fährt auf der Erdkugel hin und her, immer wenn einer von den beiden schwer wird. Gleich wächst an dem anderen eine neue Rakete heraus wie ein Wimmerl, damit das Gleichgewicht wiederhergestellt ist. Ja, ja, aufs Gleichgewicht kommt's an, wenn man sich rutschen will. Aber dabei werden die zwei halt immer schwerer und schwerer und können kaum noch atmen, nur so. Da kommt der Schneider herangetänzelt. Tivoli, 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 Lollai. Ablada, und Ablada. Tivoli, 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 Lollai. Da kommst du mir leicht vorbei. Ablada, Ablada, und ich bin so klar. Wird euch denn der Kopf nicht wahr? Ihr habt am Bluter und ich hab ein Gesicht. Der Mensch ist leichter ohne Gewicht. Tivoli, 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 Lollai. Und bohrt sie ganz unauffällig in den Zeiger. Er ist jetzt fixiert. Kanons an Teil, die Panzer sind schwer, die dicken Raketen kosten noch mehr, die Bomben, die langen, die A und die H sind nicht für große Kinder da. Tivoli, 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 Konferenz ist aus. Tivoli, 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 Lollai. Tivoli, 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 Lollai. Da kommst du leicht vorbei. Tivoli, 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 Lollai. Na, jetzt war natürlich alles in Butter. Die Königstochter springt aus dem Pfandl heraus, direkt in den Schneider seine Arme und ruft: Ich bin groß, ich bin gesund, ich bin jung, ich bin rund, ich bin fesch und ich bin gescheit, reif für die Liebe. Es ist soweit. Thank you.